Herzlich willkommen bei diesem Video. Ich war mit meiner Frau nach 18 Jahren wieder mal alleine im Urlaub gewesen, ohne Kiddies, ohne Hunde, sondern ganz allein. Wir haben Freunde dort besucht und wir haben einiges dort erlebt und das alles in diesem Video. Viel Spaß! Ja, meine Frau und ich machten uns auf die Reise mit dem Auto und unserem selbstgemachten Campinganhänger in Richtung Dänemark zu Freunden, die dort Dauercamper sind am Campingplatz Strandcamping Gammelmark. Das Ganze befindet sich knapp 40 Minuten von Flensburg entfernt, aber wir hatten erstmal eine ganze Reise vor uns. Und unter anderem mussten wir natürlich auch hier durch diesen Elbtunnel fahren. Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone, and a brand new moon and brand new sun. Ja, nach mehreren Stunden Fahrt erreichten wir dann schließlich auch die Grenze zu Dänemark, wo wir dann natürlich schon ziemlich nah dran waren, den Campingplatz zu erreichen. Das sind jetzt quasi noch die letzten Kilometer, die wir uns aufmachten in die Region Femingbund, Südjütland. Tomorrow's a new day for everyone, a brand new moon, a brand new sun. When you feel life coming down on you like a heavy weight, when you feel this crazy society adding to the strain, take a stroll to the nearest water's edge. Schließlich endlich erreichten wir den Campingplatz und konnten jetzt hier warten, um uns einzuchecken. Long before you came, so which way is the wind blowing? And what does your heart say? Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done.
Ja, als wir angekommen sind, mussten wir natürlich erstmal den Strand begutachten. Schließlich und endlich haben wir dann das Zelt aufgebaut. Es war ein bisschen am Regnen, aber das hat eigentlich ganz gut funktioniert. Wir hatten auch Hilfe durch unsere Freunde, die mitgeholfen hatten. Und schließlich und endlich haben wir Abend gegessen und dann konnten wir uns auf unserem Platz ein wenig gemütlich machen. Ja, während andere noch am Basteln waren, waren wir schon fertig. Abends dann nochmal ein bisschen mit Freunden was getrunken und den Abend ausklingen lassen. Ja, das war dann der nächste Morgen. Gleich schon mal ein bisschen besseres Wetter und die Ruhe genossen und den Ausblick aufs Wasser. Danach ging es dann nach Sünderborg, hier ein paar Impressionen davon. Wild winds can't stop me now. I am without a doubt slip sliding, colliding with all that you are. I'm in, you in. This is the start. Man overboard, miles from the shore, doing my best not to be found out. No one will find me under the high seas of your heart. Flares fly up above, searchlights just for us, slip sliding, colliding, dancing in the dark. I'm in, in. This is the start. Man overboard, miles from the shore, doing my best not to be found out. No one will find me under the high sea of your heart. Man overboard, miles from the shore, doing my best not to be found out. No one will find me under the high seas of your heart. Ja, nach dem aufregenden Tag kam dann die nächste Nacht wieder.
So, wir relaxen hier schön auf unserem Platz. Sind auch autark unterwegs. Unsere Powerstation wird von Solar geladen. Mit rund 120 Einsatzkräften ist die Feuerwehr bis zum Morgen in Karolinenburg bei Tönning im Großeinsatz gewesen. Am Abend war zunächst eine Halle Gut geschützt vor der Sonne. Je nachdem, wer die Sonne nicht so haben möchte. Es gibt auch Leute, die die Sonne auch gerne haben möchten. Ja, mal gucken, ob wir nachher noch mit dem Boot rausfahren. Ist auf jeden Fall alles fertig. Steht hier bereit. Aber mal abwarten. Vielleicht auch erst morgen. Mal schauen. Wir genießen es auf jeden Fall hier. Schön ruhig. Wetter ist gut, also vielleicht haben wir nachher ein Glück mit dem Sonnenuntergang. Der ist dann eher auf der Seite, dann nachher hier an der Seite. Hier übrigens schöner Chevy Van. Schauen wir mal. Wir relaxen dann auf jeden Fall erstmal nochmal entspannt. Ja, später ging es dann doch mit dem Boot raus. Eine kleine Sandspinne durfte auch nicht fehlen. Wo ist die Spinne? Ja, wo ist die Spinne? Ja, wo ist die? Essen. Fang sie. Die kommen nicht mehr daran, oder? Nee. Nachdem wir am Strandabschnitt ein bisschen relaxt haben, sind wir dann mit dem Boot weiter rausgefahren. Was wir dann erlebten, war der absolute Wahnsinn. Wir hatten Wale gesehen und waren jetzt auf der Suche. Sebastian fährt nämlich jetzt ungefähr in die Richtung hin. Der macht sich immer weiter nach dahin, in die Richtung. Wo es war, oder was? Ja, der war. Wo jetzt das eine Segelschiff ist, da in der Höhe ungefähr, davor. Dieses einzelne. So in der Höhe war das.
Aber jetzt quasi auf unserer Höhe, geradeaus, wo ich jetzt gucke, geradeaus. Da war gerade ein Buckel. Direkt vor unserer Nase. Ah nein, zu spät. Gib mir die GoPro. Die waren viel näher gerade. Ja, ich habe ihn noch so eben gesehen. Ich glaube, ich hab's drauf. Warte, bleib mal stehen. Ich glaube, sie hat's. Der schwimmt direkt auf uns zu. Ja. Ich glaube, ich habe ihn drauf. Ich habe genau dahin gehalten. Nochmal weiter dahin. Du siehst ja jetzt ungefähr so. Ja, ich habe ihn drauf. Alter, ich habe ihn drauf. Nach dem unglaublichen Erlebnis, Wale in freier Natur gesehen zu haben, fuhren wir dann langsam wieder zurück mit dem Boot. In einer flachen Gewässerstelle wurde die GoPro dann auch nochmal unter Wasser gehalten.
der Bootstour und den ganzen Eindrücken haben wir dann auf dem Platz gegessen und schließlich das schöne Wetter genossen, den Strandbereich nochmal zusammen mit den Freunden entlang gegangen und einen wunderschönen Sonnenuntergang erlebt. Und hier ist er. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin, hauling. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untie. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Hell underwater, fire for air. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feels bottled up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. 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 Wir entdecken dann noch eine Krabbe, die natürlich mit der GoPro sofort festgehalten werden musste. Ja, und nach den ganzen Eindrücken endete der Abend dann nochmal mit Vollmond. Damit ging es dann in die letzte Nacht, bevor wir dann wieder abreisen mussten, leider.
Nächsten Morgen war dann auch alles zeitig gepackt und wir verabschieden uns von unseren Freunden, von dieser unglaublichen Erfahrung und das war wirklich unglaublich. Ich denke, wir kommen nochmal wieder her. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Like da, abonniert den Kanal, klickt auf die Glocke, alles kostenlos. Mir hilft es ungemein. In dem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao.